You remember him from high school, right? Ja, der Shithead. Der alte Scheißkopf. Ja Mensch, Travis, der alte Scheißkopf. Natürlich, kennt euch jeder. Travis, Mann. Ich liebe Travis. Verdammt nochmal, ich bin geil auf Travis. Verdammt nochmal, Travis. Könnte ich ihn eh vergessen. Wow, suchgames. Hallo und herzlich willkommen, liebe Leute, zu Emily ist weg. Wo ist sie hin? Kein Plan. Aber vielleicht finden wir es raus, wenn wir dieses schöne Indie-Spielchen hier spielen. Chapter 1, 2002. Gucken wir, was da so abgeht. 2002, Senior Year High School. Screen Name. Äh. John Cena. Warum nicht? Sicher. Screen Name John Cena. First Name. Ähm. John. Fantastisch. Können wir uns einloggen hier? Einloggen. Icon Settings. Oh Gott, wir können es doch noch ein unglaublich fantastisches Icon aussuchen. Ähm. Eminem. Hehehehe. Äh. Äh. Harry Potter. Warum nicht? Nehmen wir das. Okay. Sehr schön. So, wer sind alles online hier? What? Emily ist er denn? Emily 35. Mit der will ich gar nicht reden. Ne. Wer ist noch so online hier? Äh. Jules 21. Sinjin. Travis the Man. Die sind alle offline hier. Kann ich trotzdem anschreiben? Ne, geht nicht. Na gut. Travis the Man. Vielleicht ist der ja da. Epic Party tonight. Bomb Ass Party this weekend. Whole class is invited. Mikasa. Bop. Ladies, please. You can't stop the waves, but you can learn to surf. Ich kann auch mit dem reden hier. Reden. Travis. Travis. Ich liebe dich, Travis. Ich will mit dir reden. Geht nicht. Na gut. Ähm. Ach, die sind alle weg deshalb. Alle away hier. Wer ist Jules? Können wir mit Jules reden? Und wenn ich immer Gottes zweite Chance möchte ich sie noch tanzen. Weil sie mich wartet. La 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 la. Live fast, laugh often, laugh hard. Hard. Hahaha. Okay. Ich kann einfach wieder ausloggen hier. I'm sure you want. Nein, okay. Das wollen wir nicht. Nein, okay. Gut. Dann reden wir halt mit Emily. Und das hier. Ach, da können wir hier aber Profil sehen hier. Emily35. Wir leben in der beautiful Welt. Yeah, wie du. Yeah, wie du. Coldplay. Kennt ja jeder den fantastischen Song. Why fear death? Just because you know the song will intercept any reason not to listen. Fantastisch. Ja, die kenne ich alle noch. Die Songs habe ich alle so im Kopf. Es ist genau die Melodie, die ich da gerade gesungen habe. Sehr schöne Songs. So, was sagen wir? Howdy. Howdy, Partner. Press keys to type the message. What's up? Ach so, wir müssen, okay. Ich muss tatsächlich tippen. Emily Howdy. Da. John Cena. Howdy, Partner. I like your new buddy icon. I love those movies. So, what's up? Äh, the ceiling. Ja. Wir sind ein rechter, äh, Witzbult hier. Wieso schau ich? The ceiling. What are you up to? Ha, ha, ha. Lol. Nothing really. Just listening to music. Do you like Coldplay? Nee, wirklich. The shit. The shit. I fucking hate that kind of music. What the fuck are you listening to? Hast du überhaupt irgendeine Musik gesp... Was zur Hölle ist los mit dir? Verdammt normal, Emily. Fucking Coldplay. Ha, ha. Fuck you. Kommt ihr zurück? Nein? Okay. Oh, well. They are like my favorite band. Their lyrics are in my info. Are you going to Travis' party tonight? Äh. Was ist das hier eigentlich? Kommen wir irgendwie... Oh, wir können... Ha, ha. Können unsere Farbe ändern. Das ist schön. Wir spielen das jetzt einfach... Einfach mal blind. Einfach komplett blind. Können wir auch so machen. Das ist auch schön. Ha, ha. Oh Gott. Sicher. Ha, ha. Ich fand das jetzt komplett weiß. Ich muss erst mal sehen, was ich hier schreibe. Maybe I haven't decided. Äh, Travis is such a dick. Depends on if you are going. Äh. Maybe. Maybe I haven't decided yet. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Ja, mir auch. Ich denke, es sollte ziemlich groß sein. It's crazy that we are already having end of school parties. Wie ist... Wie kannst du das überhaupt lesen? Ha, ha. Verdammt nochmal, Emily. Das ist hier. I can't wait for school to be over. Travis is still a shit head. Ja. Das is er. Verdammter Travis. Yeah. Well. What's really crazy is How big a shit head Travis is. Findest du nicht auch? LOL. I literally just burst out laughing. I am so over the school. Like you know Brad from my math class. He won't stop messaging me right now. He's a dick too. Hey. He's a dick too. Alles, Peter. Alles, voll idiot. Well, you're so funny. He keeps saying he wants to talk. But maybe he'll get the hint. Oh man. Just one more month to graduation. We're so old. It's kind of weird. I still wish it was sooner. I'm so excited for college. Yes. Yeah. I still wish it was sooner. Ich wünschte es wäre endlich vorbei. Verdammt nochmal. Haha. Yeah. I still wish it was sooner though. Did you pick a school yet? Emily. Sag doch mal. Hast du schon irgendeine Schule ausgewählt? Wo du so hin willst? Was sind deine Pläne so? I didn't get accepted in my REACH school. So I'm just going to one of the others. That's okay. Anything's better than high school. Where are you gonna go? Äh. Pff. Äh. In the arts school. Warum nicht? Äh. In. In the arts school. I'm. I'm not really sure like. What? Ah. Ich tippe. Ich erne, was ich hier tippe. Sure what I want to major in. But. I'm sure I'll figure it out. P. Vielleicht werde ich auch einfach von der Kunstschule abgelehnt. Geh stattdessen in die Politik, übernehmen ein Land und erober dann die gesamte Welt. Ich glaub bei irgendwem vorher in der Geschichte hat das schon mal funktioniert. Das ist mein Plan. That's great. You've always been really talented. I'm sure whatever matter you pick, you'll be great. Even though we are going to different schools, do you promise you'll be there? I'm sure you'll be there for me. Äh. Absolutlich. Yes. Absolutlich. Nothing could ever keep me from talking to you. You're my... You're one of my best friends. Mensch, Emily. And you are one of mine too. I will always be... And you always will be John. John Cena. Oh wow. It's getting late. I hope Julie gets here soon, so we can head to the party. I hope so too. Are you leaving soon? Julie who? Julie who? Julie Roberts? When that... Julie Miller. She's in our math class. Once she gets here, we are both heading to Treff's party. If you are coming to, you should probably leave soon. Will I see you there? I think I'm just going to stay home and watch porn. Emily's time. Okay. That's too bad. But hey, if you're sticking around, could you help me figure out what to say to Brad? He just said he'd really like to talk and I don't know what to say. Tell him you will talk later. Just say you don't want to. Make up an excuse. Oh, that's a good idea. Yeah, I'm full of good ideas. So it's out. He said okay. Thanks for the advice. You are welcome. Emily is typing. I'm gonna go get ready for the party. See you at school Monday. Äh, see ya. Bitch. Emily is away. Gut, was machen wir jetzt? Äh, chapter 2, okay. Müssen wir uns extra in einen anderen Account einloggen, oder sowas. 2003. Ich dachte, wir können jetzt Porno gucken. Das heißt, wir können jetzt tatsächlich hier im nächsten Jahr wieder unser Icon hier ändern. Das ist ja interessant. Ähm. Kill Bill. Nehmen wir Kill Bill. Können wir auch unseren Namen ändern? Das scheinbar nicht. Na gut. John. Hey. John Cena. What you doing? How's it shaking, baby? Hey, how's it shaking? What's that, baby? In einem ganzen Jahr haben wir nie unsere Farbe geändert. Das müssen wir jetzt ändern. Äh, nehmen wir... Ja. Fantastisch. Haha, it's shaking, I guess. I'm just doing some homework and listening to music. You? Just chilling. Just chilling. Just, you know, just watching porn and chilling and listening to some music. What music are you listening to? Emily is deleting. Typing, deleting, typing, deleting, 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 typing, deleting. Just this band. You probably wouldn't like them anyway. Ne, wahrscheinlich nicht. They are the same kind of music as Coldplay. So how are you liking art school? It's so fun. It's fun. Fun. I lucked out and got some really awesome people on my floor. If you know what I mean. That's great. My floor is fucking boring. I'll have to visit you sometime. Got any plans tonight? It's... Ooh. Houseparty! Yeah, I have to go in a few. My friend, Mike's, throwing a massive houseparty. Bitch. Oh, wow. That sounds like fun. Don't get too drunk. I'm going to get wasted. Lord, I'm going to piss myself. Going to get so ass. We have any plans tonight? No. No. Travis has surf clubs. So I'm just hanging out in my dorm. Do I know Travis? ein Jahr später schon gleich vergessen. Sounds like a tool. Wow. Surfclub sounds like a tool. Ist er jetzt zusammen mit dem, oder was? Haha, yeah. He's a little weird. But he's a great boyfriend. Oh ja, tatsächlich. You remember him from high school, right? Ja, der Shithead. Der alte Scheißkopf. Ja, Mensch, Travis, der alte Scheißkopf. Natürlich, ich kenne euch jeder. Travis, Mann. Ich liebe Travis. Verdammt nochmal. Ich bin so geil auf Travis. Verdammt nochmal, Travis. Könnte ich ihn eh vergessen. Wir haben uns vor ein paar Monaten gebeten. Oh Gott. Ich bin glücklich für dich. Ja, was auch immer. Was auch immer. Geh mir nicht auf den Sack, verdammt nochmal. Was auch immer. Wie haben wir zwei zusammengekommen? Du und der Shithead. How did that happen? Wie weh zur Hölle könnte das passieren? Du und der Shithead. What? Hätte ich nie gesehen. Das ist unmöglich. Well, remember that great party Travis threw last year? Nee, ich war zu Hause. Hab porno geguckt. Julie ended up running off with some juniors, so I was all alone. Travis saw me and came all over me. Dann. Travis saw me and came over and honestly, I saw a side of him I never seen before. After the party we kept talking. Then we realized we were going to the same school. Once we got here, we just kind of hit it off. What's your like? Do you love him? Is he your best friend? Do you love him? Und wie ist das so bei euch im Bett? Wie geht's da ab? Das will ich jetzt mal ganz genau wissen. Bitte spare nicht mit den Details. Und wenn du Bilder oder Videos hast, dann send mir die doch bitte. Oh, I don't know. Love's a strong word. Sometimes he can be a jerk, but when it's good, it's really good. A jerk. Bitch. How is he a jerk? To you. Bitch. Emily is typing. I just mean, we get into arguments sometimes. We are both very stubborn people, so we can go back and forth a lot. But like I said, when things are good, they are really good. You deserve better. Take me. Sounds like a bad relationship. Wow. Wieso is she überhaupt mit uns befreundet? Honestly, Emily, that sounds like a bad relationship. You know. Warum is she überhaupt mit uns befreundet? Wir nennen ihre Freunde Scheißkopf und wir lästern hier über die Musik, die sie mag. Oh Gott. I think it's just a normal relationship. All couples argue a lot, you know. I wouldn't know. I never was in a relationship. I wouldn't treat you like that. I just really care about you. If you know what I mean. Listen, he sounds like an asshole. He just, you know, he just sounds like a fucking asshole. That's... Löschen, löschen, löschen. He just sounds like a jerk. Listen, I think we're fine. I don't want to talk about this anymore. I'm sorry. I just don't like him. You should break up with him. Ich bin hier der Beziehungsexperte John Cena. Und ich denke, du, du solltest ihn verlassen. Komm schon, Elmerly. Ich bin doch dein bester Freund, verdammt nochmal. Ich ziehe über deine Musik her. Ich beleidige deine Freunde. Was muss ich noch tun, um dir zu beweisen, was für ein guter Freund ich bin? Verdammt nochmal. And I just don't like him. Okay. I just, I just don't like him. No. I want you to know. That I want you to be happy. And he's a shithead. I'm sorry. But I have to say. It is the truth. He's a shithead. Can't change that. But I'm happy. I promise. Oh wow. It's getting late. You need to go to that party, don't you? I can stay, you know, if you want to talk or send me some pictures of your naked ass. I mean, I can stay. That's very nice of you. But I don't want you to miss anything. I'll tittle. Okay. Ich tittle auch gerne. Da haben wir was gemeinsam. See ya. See ya. Good bye. Emily is away. Und wir loggen uns wieder aus. Fantastisch. Na gut. Ein sehr interessantes Spiel. Ich hab's einfach so auf Steam gefunden. Da hab mir gedacht, das sieht interessant aus mit dieser ganzen Chat-Geschichte und so. Ich find, das ist wirklich gut gemacht. Und es erzählt eine interessante Story. Aber so weit, so gut. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst euch vielleicht ein Like da und einen Kommentar. Und wenn ihr noch mehr davon sehen wollt, dann lasst mich das wissen in den Kommentaren. Und dann spiele ich gerne noch mehr davon. Denn es ist auf jeden Fall ein interessantes Spiel, würde ich sagen. Das alles. Und eine Toilette. Dann in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal, liebe Leute. Tschau. Autosong. Es ist der Autosong. Es ist das Ende dieses Videos. Rechts und links stehen ein Haufen Links. Die könnt ihr anklicken, wenn ihr das wollt. Oder ihr lasst sein. Auch Autosong. Es ist der Autosong. Auch Autosong. Es ist der Autosong. Wenn ihr noch mehr davon sehen wollt, dann klickt doch Abonnieren. Oder Fave oder Like. Oder lasst doch noch einen Kommentar da. Das wäre verdammt geil von euch. Das wäre verdammt geil von euch. Es ist das Ende. Aus und vorbei. Schloss und aus. Kommt nix mehr. Geh weg. Es ist das Ende. Wir sehen uns. good-bye. Anybody. Ja genau. scaf Muslims.